Oh, ich habe natürlich wieder alles abgekriegt. Aber was tut man nicht alles für ein super Video? Wow. Wow. Ja. Nett.
erstmal gleich trockenlegen, aber bei dem Wetter ist es gar kein Problem, einfach mal nass zu sein. Wie habe ich es vermisst, einen alten Lokflug mal wieder zu fahren, ne? Ja, wir steigen jetzt aus und sehen uns dann gleich draußen wieder und geben euch ein Fazit zur neuen Thematisierung des Lokflugs im Fort von Abenteurland.